Hallo, hier ist unser altes Zuhause, unser Doppeldeckerbus. Wow. Wir gehen da jetzt rein und zeigen euch, wie es aussieht und erzählen ein paar Geschichten. Ja. Kommt mit rein. Let's go. Ja. Hier war früher die Küche. Das war Wohnzimmer. Wow. Unsere alte Doppeldeckerbus. Wie schön. Mein Gott. Das sind die gleichen Stoffe immer noch. Das ist ja geil hier. Das ist ein altes Song, den wir gar nicht mehr singen. Für den Doppeldeckerbus gemacht haben. Das haben wir vor 30, 40 Jahren gesungen. Wir kennen die Texte nicht mehr. Das ist ein Lied über diesen Bus, über das Leben in diesem Bus. You sing your song, we'll sing our song as we drive along. Genau. Hier unten haben wir dann gewohnt und oben haben wir alle geschlafen. Oh, das zeigen wir euch jetzt. Hier zwischen waren immer Betten. Einfach so ein Brett und eine Matratze drauf und da hat dann einer geschlafen. Und ganz vorne hat Jimmy geschlafen. Morgens hat er dann immer Hotel California von The Eagles angemacht. Und dann konnte der Tag anfangen. Let's sing a song again. Jump in the bus and drive along with us in our big and red double-decker bus. Ich kenne das Lied nicht. Stamp your feet and clap your hands so Kelly gets a show to dance. We're going through the whole wide world just to meet you all one day. You sing your song, we'll sing our song as we drive along. Wir sind sozusagen die Abenteuer-Family. Ja gut, einmal war ich ganz alleine mit dem Bus und Gott sei Dank, ich war ein bisschen in so eine, ja, nicht ganz flat und ich musste den Bus anstarten. Das war richtig Winter, minus 10 Grad und der springt nicht an. Und ich hatte keine andere Wahl, als den Bus zu schieben. Da habe ich selbst alleine den Bus geschoben. Oh, immer super, mehr, immer mehr. Super. Und da habe ich die Lenkung einfach so fest gefesselt mit irgendwas. Dann konnte ich rausgehen, den Bus geschiebt und dann rennen und dann ran. Slapstick. Da bin ich reingesprungen und dann habe ich den mit dem Kupplung, dann habe ich das hingekriegt. Und da, es gibt ein Lied davon auch. Zwei Achse in zwei. Doch die Freude am Leben standen wir auf der Straße. Unser Bus lag im Graben. Eine Achse in zwei. Doch die Freude am Leben. Denn wir sind geboren, um fröhlich zu sein. In diese Familie wurde ich reingeboren. Gott hat Humor.